Oh, schon vorbei. Gott, ist die lang! Geiles Teil, ne? Mega. Lang, ne? Oh. Schiene gut gebogen. Kommt auf den Onride, kommt es nicht gut. Nee, total genial. Das war wirklich der Hammer. Und vor allen Dingen der Gag am Anfang. Nicht so dieser Freefall. Yeah. Fertig. Ja, sehr gut tun.
Oh.